Der Fahrer hat natürlich den Blue, also den Schlüssel verloren. Aber Opiosi hier, ich zeigte euch, wie man denn diese Decke hier aufmacht. Aber bitte nicht nachmachen. Nur den Werkstatt. Okay. So, einfach Zange nehmen, hier festhalten, ne? Und dann einfach hier drücken. Siehst du? So, einmal hat er nicht. Na, jetzt. So, siehst du. So. Das haben wir. Auf jeden Fall, wir brauchen jetzt neue Decke und neue Schlüssel. Achtung, ich habe wieder was vergessen. Ich habe euch lieb.